أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In einer Reihe von Ansprachen berichtete ich über die Lebensgeschichten der Gefährten, die an der Schlacht von Badr teilgenommen haben. Und ich habe über ihre Opfer und ihr Leben berichtet. Sehr viele Menschen hatten den Wunsch geäußert und mir geschrieben, dass etwas übrig bleiben wird, wenn nicht das Leben des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, erzählt wird. Denn das eigentliche Zentrum ist die Person des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und dem sich die Gefährten versammelten. Und mit ihm verbunden sie ein beispielloses Exempel der Opferbereitschaft. Sie lernten neue Erkenntnisse und verbreiteten die Einheit Gottes. Sie wurden selbst zum praktischen Beispiel und setzten den Rang dafür, dass als Beweis für die heilige Kraft des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm ist und dass sie zu Allahs Geliebten wurden. Die Erwähnung des Lebens des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ist daher auch wichtig. In den vergangenen Jahren wurden bereits zu verschiedenen Zeitpunkten Auszüge aus dem Leben des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, in den Ansprachen erwähnt. Das Leben des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ist etwas, was nicht eingeschränkt werden kann. Jede einzelne Besonderheit ist so immens, dass sie nicht einmal in mehreren Ansprachen beschrieben werden kann. Diese Biografie wird inshallah mit der Zeit erwähnt. In jeder Ansprache und Rede wird stets ein Auszug oder ein Aspekt in irgendeiner Form daraus erwähnt. Das ist das Zentrum unseres Lebens. Ohne dies ist unser Glaube unvollständig und wir können nicht gemäß dem von Gott gesandten Gesetz handeln. Ich werde nun in Bezug auf die Schlacht von Badr Auszüge aus dem Leben des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und historische Ereignisse präsentieren. Diese Reihe wird einige Ansprachen fortgesetzt. Das Vorbild des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ist es, dass die Gefährten dazu ermutigte, beispiellose Opfer zu erbringen. Das machte sie zu Kriegern, Märtyrern, den Geliebten Allahs und zu jenen, die Allahs Wohlgefallen erlangt haben. Ihre Beispiele sahen wir
und ihre Beispiele sahen wir in unserem Leben. Bezüglich dieser Schlacht ist es wichtig, dass das Vorbild des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, zu erwähnen. Vor den Begebenheiten der Schlacht ist es notwendig, die Gründe zu nennen, weshalb diese Schlacht stattfand. Ich werde zuerst die Hintergründe erwähnen. Selbst bei den Hintergründen werden verschiedene Aspekte aus dem Leben des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und seiner wunderschönen Lehre ersichtlich. Im Buch Das Siegel der Propheten schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Raziyallahu anhu über den Hintergrund der Schlacht von Badr. Die Grausamkeiten, die den Muslimen von den Quraysh angetan wurden, als der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihn in Mekka lebte, und alle Pläne, die sie anwendeten, um den Islam auszulöschen, waren zu jeder Zeit und allen Umständen entsprechend Grund genug, dass zwischen zwei Nationen ein Kampf ausbricht. Die Geschichte beweist, dass die Ungläubigen von Mekka durch äußerste Erniedrigung und Spott die Muslime gewaltsam davon abhielten, den einen Gott anzubeten und seine Einheit zu verkünden. Sie wurden sehr brutal geschlagen und misshandelt. Ihr Reichtum wurde unrechtmäßig eingenommen und sie wurden gnadenlos boykottiert. Es wurde versucht, sie zu töten und zu ruinieren, während einige rücksichtslos den Märtyrertod erlitten. Ihre Frauen wurden entehrt, bis irgendwann viele Muslime gestört von den Grausamkeiten Mekka verließen und nach Abyssinien auswanderten. Selbst das genügte den Quraysh nicht, sodass sie eine Delegation an den Königshof von Najashi sandten, um die Auswanderer zurück nach Mekka zu holen, damit es den Quraysh gelingt, ihren Glauben zu zerstören oder sie ganz und gar zu eliminieren. Dann wurde dem Meister und Anführer der Muslime, den sie über alles liebten, großer Schmerz zugefügt, und er war allen Arten von Leid ausgesetzt. Die Verbündeten der Quraysh bewarfen aufgrund seiner Bekenntnis zu Allah den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, in Taif mit Steinen, sodass sein Körper mit Blut durchnässt wurde. Letztlich wurde im Parlament von Mekka entschieden, dass Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, getötet werden soll. Damit sollen alle Spuren des Islams ausgelöscht werden und die Einheit Gottes für immer eliminiert werden. Um diese blutrünstigen Pläne umzusetzen, sind verschiedene junge Menschen aus Mekka, die verschiedenen Stämmen angehörten, in einer Gruppe nachts zum Haus des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sei auf ihm gekommen, und haben das Haus angegriffen. Gott hat jedoch den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sei auf ihm, geschützt, und er ist, ohne dass sie es bemerkten, aus seinem Haus hinausgegangen und hat in der Höhle Dor Schutz gefunden. Sind die Grausamkeiten und die blutigen Absichten nicht als Kriegserklärung der Quraysh zu verstehen? Würde ein vernünftiger Mensch diese Situation betrachtend nicht erkennen, dass die Quraysh aus Mekka alles dafür unternahmen, den Islam und den Muslimen Schaden zuzufügen? Waren diese Grausamkeiten der Quraysh nicht als Ursache ausreichend für eine Verteidigungsmaßnahme der Muslime? Konnte ein ehrwürdiges Volk oder ein Volk, welches nicht die Absicht hegt, Selbstmord zu begehen, nach einem solchen Ultimatum, welches die Quraysh den Muslimen gegeben haben, zurückweichen?
Sicherlich, wenn an der Stelle der Muslime ein anderes Volk wäre, so wären diese schon viel früher gegen die Quraysh vorgegangen. Jedoch hatten die Muslime von ihrem Meister die Anweisung, Geduld und Vergebung zu zeigen. Es steht geschrieben: Als die Grausamkeiten der Quraysh in Mekka sehr stark anstiegen, sind Abdurrahman bin Auf radiallahu anhu und andere Gefährten zum heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm gegangen und haben um Erlaubnis gebeten, gegen die Quraysh anzukämpfen. Indes entgegnete der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein, auf ihm: Mir wurde noch geboten, Vergebung zu zeigen. Daher kann ich euch nicht die Erlaubnis gewähren, zu kämpfen. Kurzum, die Gefährten haben für den Glauben jegliche Art von Schmerz und Entwürdigung ertragen. Sie haben die Geduld nicht aufgegeben, so sehr, dass das Unrecht der Quraysh neue Höhepunkte erreichte und vor Gott die Beweislast vollendet wurde, beziehungsweise die Grenze erreicht wurde. Dann hat Gott seinem Diener die Anweisung gegeben, dass er aus dieser Stadt auswandern soll. Denn die Situation hat sich von der vergebenden und sanftmütigen Haltung entfernt. Es ist nun die Zeit, dass der Unrechtbegehende zur Rechenschaft gezogen wird. Die Auswanderung des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, war daher ein Merkmal, das Ultimatum der Quraysh zu akzeptieren. Ebenfalls war darin ein verborgener Hinweis von Gott für einen Krieg. Beide, die Muslime und die Ungläubigen, wussten davon. Daher, als während einer Beratschlagung in Darun Nadwa, ein Ort in der Nähe Mekkas, wo die Ungläubigen Mekkas zusammenkamen, um sich zu beratschlagen, als eine Person diesen Vorschlag gab, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein, auf ihm aus Mekka vertrieben werden soll, haben die Oberhäupter Mekkas diesen Vorschlag aus dem Grund abgelehnt, dass wenn der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein, auf ihm Mekka verlassen würde, dann würden sicherlich die Muslime ihr Ultimatum akzeptieren und gegen sie ankämpfen. Als auch vor den Ansar von Medina bei der Bete Uqba, Zania, die Frage nach der Auswanderung des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm aufgekommen ist, dann sagten sie: Dies bedeutet, dass wir bereit sein sollten, gegen ganz Arabien anzukämpfen. Selbst der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein, auf ihm, als er Mekka verließ und nach Mekka zurückblickte, sagte er vor Trauer: O Mekka, du warst mir lieber als als alle anderen Orte, jedoch möchten deine Bewohner mich nicht hier leben lassen. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu sagte dabei auch: Diese Menschen haben den Gesandten Gottes aus seiner Heimat vertrieben. Nun werden diese sicherlich untergehen. Zusammenfassend kann man sagen, dass solange der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein, auf ihm in Mekka war, hat er, Friede und Segen Allah sein, auf ihm jegliche Art von Unrecht ertragen. Jedoch hat er gegen die Quraysh nicht das Schwert erhoben. Denn bevor überhaupt gegen die Quraysh etwas unternommen wird, war es gemäß der Praxis Allahs notwendig, dass er, Friede und Segen Allah sein, auf ihm das Zeichen erhält. Dafür war ein Aufschub notwendig. Zweitens war die Absicht Allahs, dass die Muslime bis zur letzten Grenze Vergebung und Sanftmut zeigen, sodass danach noch zu schweigen gleichbedeutend wie ein Selbstmord wäre. Dies wäre für jeden vernünftigen Menschen nicht als angemessene Handlung betrachtenswert. Drittens war in Mekka eine Art demokratische Regierung etabliert und der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein, auf ihm ein Bewohner dieser Stadt. Es war daher eine Erwartung und Anforderung eines guten Verständnisses dieser Tatsache, dass solange er in Mekka weilt, er, Friede und Segen Allah sein, auf ihm Respekt gegenüber dieser Regierung zeigt und keine Sache zulässt, die den Frieden schädigt. Wenn die Situation die Grenzen der Vergebung und Sanftmut überschreitet,
soll er, Friede und Segen Allah sein, auf ihm auswandern. Viertens war es auch notwendig, dass solange das Volk des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm durch ihre Handlungen noch nicht die Strafe verdient und der Zeitpunkt noch nicht gekommen ist, dass sie zugrunde gehen, der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein, auf ihm unter ihnen weiter weilt. Wenn der Zeitpunkt nun kommt, dann soll er von dort auswandern. Denn gemäß der Absicht Allahs trifft einem Volk keine zerstörende Strafe, solange der Gesandte Allahs unter ihnen weilt. Doch wenn einem Volk eine zerstörende Strafe treffen soll, so wird dem Gesandten befohlen, auszuwandern. Aus diesen Gründen verbargen sich hinter der Auswanderung der Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihn, besondere Zeichen. Doch das ungerechte Volk hat diese Zeichen nicht erkannt und steigerte sich in ihrer Ungerechtigkeit und Tyrannei. Ungerechtigkeit und Tyrannei. Wenn die Quraysh selbst zu diesem Zeitpunkt noch sich kontrollierten, in Glaubensangelegenheiten keinen Zwang anwendeten und den Muslimen ein friedvolles Leben gewährten, so ist Allah der Barmherzigste unter den Barmherzigen. Und auch sein Prophet war eine Barmherzigkeit für die Menschheit. Sicherlich würden ihnen zu jenem Zeitpunkt verziehen werden, und die arabische Welt müsste das Blutvergießen nicht sehen, welches sie sehen musste. Doch das Schicksal hatte etwas anderes vor. Die Auswanderung des Propheten fungierte wie Öl auf das Feuer der Feindschaft der Quraysh, und sie verstärkten ihre Bemühungen umso mehr, den Islam zu vernichten. Neben der Tyrannei und Ungerechtigkeit, welche die Quraysh auf die armen und schwachen Muslime in Mekka ausübten, verfolgten sie den Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, als sie erfuhren, dass der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, erfolgreich aus Mekka ausgewandert ist. Sie durchsuchten jeden Ort um Mekka auf der Suche nach ihm und gelangten bis zur Öffnung der Höhle Sor. Doch Allah half dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und setzte auf die Augen der Quraysh einen solchen Schleier, dass sie, obwohl sie am Ziel angelangt waren, erfolglos zurückkehren mussten. Als sie auf der Suche nach dem Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, verzweifelten, verkündigten sie, dass jener, der den Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, tot oder lebendig ausliefere, einen Preis in Höhe von 100 Kamelen erhalten würde. Dies entspricht heute etwa 20.000 Rupien. Damals, als Hazrat Mirza Bashir Ahmad Razat al-Anhu das Buch im Jahre 1931 schrieb. Heute sind es mehrere Millionen. Viele Jugendliche aus den umliegenden Dörfern gingen aufgrund des Anreizes dieses Preises los, um den Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm zu finden. Die Verfolgung von Suraka bin Malik resultierte aufgrund dieses Anreizes. Doch aus diesem Vorhaben der Quraysh, doch auch dieses Vorhaben der Quraysh blieb erfolglos. Wenn man genauer hinschaut, sieht man, dass allein die Tatsache, dass über einen Mann eines Volkes ein solches Kopfgeld ausgesprochen wird, ausreicht, zwischen zwei Völkern einen Krieg anzuzetteln. Als der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, aus Mekka nach Medina auswanderte, versendeten die Quraysh einen Drohbrief an den Führer von Medina, Abdullah bin Ubay, und seinen Anhängern. Sie schrieben: Du hast unseren Genossen Zuflucht gewährt. Wir schwören bei Allah, dass du entweder gegen ihn kämpfen sollst oder vertreiben sollst. Denn sonst werden wir gemeinsam euch angreifen. Wir werden eure Kämpfer töten und eure Frauen aneignen. Als Abdullah bin Ubay und seine Anhänger diesen Brief bekamen, versammelten sie sich, um gegen den Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm zu kämpfen.
Als der heilige Prophet hiervon erfuhr, ging er sofort zu diesen Leuten und erklärte ihnen das. Die Drohung, die ihr von den Quraysh bekommen habt, ist gar keine so große Drohung. Wenn ihr gegen mich Krieg führt, dann seid ihr es, die leiden werden. Möchtet ihr einen Krieg gegen eure eigenen Brüder führen? Als die Juden, viele von ihnen waren bereits zum Islam konvertiert, dies hörten, zerstreuten sie sich. Die Quraysh aus Mekka besuchten die Völker Arabiens und stifteten sie gegen die Muslime auf. Diesbezüglich schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Raziyallahu anhu, dass als die Quraysh erfuhren, dass die Völker Aus und Khazraj sich nicht gegen den Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm stellten und sie befürchteten, dass der Islam sich in Medina etablieren könnte, fingen sie an, andere Völker zu besuchen und sie gegen die Muslime zu hetzen. Weil sie die Hüter der Kaaba waren, hatten sie einen besonderen Einfluss auf sie. Aufgrund dieser Hetze sind manche Völker zu Blutfeinden der Muslime geworden. Medina befand sich in einer solchen Situation, als würde auf allen Seiten Feuer brennen. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Ubay bin Ka'b Radhiyallahu anhu berichtet, dass als der Prophet Friede und Segen Allah sei auf ihm und seine Anhänger in Medina ankamen und die Ansar ihm Zuflucht gewährten, stellten sich die Araber wie eine Einheit gegen die Muslime. In diesen Zeiten schliefen die Muslime mit ihren Waffen. Auch tagsüber mussten sie ihre Waffen tragen. Sie sagten zueinander, wer weiß, ob wir die Zeiten sehen werden, wenn Muslime in Frieden leben werden und wir niemanden fürchten müssen, außer Allah. Der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm befand sich in einem solchen Zustand, dass seine Frau Hazrat Aisha Radhiyallahu anha berichtet, dass als der Prophet nach Medina kam, der Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm nachts aufgrund der Gefahr des Feindes nicht schlafen konnte. Über dieselbe Zeit sagt der heilige Koran, und gedenket daran, wie ihr wenige wart, galtet für schwach im Land, schwebtet in Furcht, dass die Leute euch hinwegraffen könnten. Er aber schirmte euch und stärkte euch durch seine Hilfe und versorgte euch mit guten Dingen, auf das ihr dankbar sein möget. Das waren Gefahren von außen, die der heilige Koran erwähnt hat. Dies war der Zustand der äußeren Bedrohung. Und selbst in Medina war es so, dass bis jetzt ein beträchtlicher Teil der Aus und Khazraj am Polytheismus festhielt. Sie waren zwar scheinbar mit ihren Brüdern und Verwandten zusammen, aber wie konnte man unter diesen Umständen einem Polytheisten trauen? Zweitens waren da die Heuchler, die anfangs den Islam angenommen hatten, doch insgeheim waren sie Feinde des Islam. Und ihre Anwesenheit in Medina stellte eine Bedrohung dar. Drittens waren es die Juden, mit denen es zwar einen Vertrag gab, aber für diese Juden war der Wert dieses Vertrages gleich null. Daher gab es auch
gab es also auch in Medina selbst solche Elemente, die nicht weniger als ein Vorrat an versteckter Munition gegen die Muslime waren. Ein winziger Funke der arabischen Stämme genügte, um diese Munition in Brand zu setzen und die Muslime von Medina mit einem einzigen Schlag zu vernichten. In dieser verwundbaren Zeit, in der für die Muslime noch nie eine kritische Zeit angebrochen war, wurde dem heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm, in der für die Muslime noch nie eine kritischere Zeit angebrochen war, wurde dem heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm eine göttliche Offenbarung gesandt, dass er nun auch das Schwert gegen die Ungläubigen ergreifen solle, die mit dem Schwert in der Hand gegen ihn ins Feld gezogen waren, nur um Unrecht und Tyrannei zu begehen. Auf diese Weise wurde der Dschihad mit dem Schwert angekündigt. Der erste Vers über Dschihad bis-Sayf wurde dem heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm am 12. Safar im 2. Jahr nach der Auswanderung, das heißt umgerechnet am 15. August 623 nach Christi offenbart. Das heißt ein Jahr nachdem der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm nach Medina kam. Laut der Recherche von Mirza Bashir Ahmed ergibt sich dieses Datum der Offenbarung dieses Verses. Denn über diese Sura heißt es, dass ein Teil in Mekka offenbart wurde und ein Teil in Medina. Es gibt verschiedene Überlieferungen über die Offenbarung dieses Verses. Es gibt auch die Überlieferung, dass dieser Vers während der Auswanderung Hijra offenbart wurde. Denn nach kürzester Zeit nach der Ankunft in Medina hat der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm in der Umgebung von Medina die Bekämpfung der Quraysh und weiteren Sicherheitstruppen losgeschickt. Wie dem auch sei, ob dieser Vers zu Beginn der Auswanderung offenbart wurde oder nach einem Jahr, er war die erste Erlaubnis zum Kampf, sich zu verteidigen, als Gegenoffensive auf Menschen, die gegen die Religion kämpften. Der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm ist aus der Regierung herausgekommen, unter der er früher gelebt hatte. Wie es bereits erwähnt wurde, durfte kein Kampf geführt werden, wenn man unter der Regierung lebte. Der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm hatte eine eigene intakte Regierung. Der Vers, in dem Allah diese Erlaubnis erteilt hat, ist aus der Sura Al-Hajj. Genauer gesagt sind es 2 Verse. Allah sagt: Erlaubnis, sich zu verteidigen, ist denen gegeben, die bekämpft werden, weil ihnen Unrecht geschah. Und Allah hat fürwahr die Macht, ihnen zu helfen. Jenen, die schuldlos aus ihren Häusern vertrieben wurden, nur weil sie sprachen, unser Herr ist Allah, und würde Allah nicht die einen Menschen durch die anderen im Zaum halten, so wären gewiss Klöster und Kirchen und Synagogen und Moscheen niedergerissen worden, worin der Name Allahs oft genannt wird. Allah wird sicherlich dem beistehen, der ihm beisteht. Allah ist fürwahr allmächtig, gewaltig. An dieser Stelle wurden alle Religionen in den Schutz genommen, wofür die Gebetsstätten aller Religionen aufgezählt wurden. Um die Muslime von den Übeln der Kuffar zu schützen, hat der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm nach der Verpflichtung zum Dschihad anfänglich 4 Strategien angewandt. Dazu sagt Mirza Bashir Ahmed Folgendes: Der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm begann selbst zu den benachbarten Stämmen Medinas zu reisen, um mit ihnen Friedensverträge zu schließen, damit die Umgebung von Medina von Bedrohungen befreit wurde.
In dieser Hinsicht schenkte der heilige Prophet Friede und Segen Allahs seien auf ihm jenen Stämmen besondere Aufmerksamkeit, die sich in der Nähe der syrischen Handelsroute der Quraysh befanden. Wie sich jeder denken kann, waren es vor allem diese Stämme, von denen die Quraysh von Mekka den größten Nutzen gegen die Muslime hätten ziehen können und deren Feindschaft zu einer ernsthaften Bedrohung für die Muslime hätten führen können. Zweitens, der heilige Prophet Friede und Segen Allah seien auf ihm fing an, kleinere Gruppen in verschiedenen Richtungen Medinas zu entsenden, um Nachrichten einzuholen, was die Quraysh in ihren Verbündeten und ihre Verbündeten planen und damit die Quraysh wissen, dass die Muslime nicht unwissend sind und damit Medina vor plötzlichen Angriffen geschützt bleibt. Drittens, ein weiterer Grund, diese Gruppen zu entsenden, lag darin, damit die in Mekka und Umgebung lebenden schwachen und armen Muslime die Möglichkeit bekommen, zu den Muslimen in Medina zu stoßen. Immer noch gab es in Mekka viele Menschen, die im Herzen Muslime waren, aber wegen den Gräueltaten der Quraysh ihren Islam nicht öffentlich bekannt geben konnten. Noch besaßen sie wegen ihrer Armut und Schwäche die Möglichkeit auszuwandern, weil die Quraysh solche Menschen mit Gewalt davon abhielten. Viertens, der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm fing an, solche Händlergruppen von ihrer Reise aufzuhalten, die auf ihrer Reise von Mekka nach Syrien, Medina passierten, weil sie zum ersten gegen die Muslime hetzten, wohin sie auch gingen. In der Umgebung Medinas gegen den Islam zu hetzen, war für die Muslime natürlich sehr gefährlich. Zweitens waren diese Gruppen immer bewaffnet. Natürlich kann jeder verstehen, dass es nicht ungefährlich war, dass solche Gruppen so nah an Medina vorbeireisten. Drittens war der Handel die größte Einkommensquelle der Quraysh. Um die Quraysh von ihren Gräueltaten abzuhalten und sie zum Waffenstillstand zu zwingen, war es der beste und schnellste Weg, sie von ihrem Handeln abzuhalten. Es ist geschichtlich erwiesen, dass das Abhandeln vom Handel eine große Rolle dabei spielte, die Quraysh zum Waffenstillstand zu bewegen. Dies war somit eine sehr vernünftige Strategie, die zu ihrer Zeit zum Erfolg verhalf. Viertens wurde der Gewinn der Handelszüge zum Vernichten des Islams verwendet. Einige Handelszüge wurden speziell für diesen Grund entsandt, dass deren gesamter Gewinn für die Vernichtung des Islams verwendet werden wird. In diesem Fall kann jeder Mensch verstehen, dass es völlig legitim war, den Handel dieser Gruppen zu unterbinden. बल्कि बाज़ काफ़िले तो ख़ुसूसियत से इसी गरज से भेजे जाते थे कि इनका सारा नफ़ा मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाएगा। नाम तिजारत जो होती थी इस्लाम के ख़िलाफ़ जंग करने के लिए, कमाई करने के लिए तिजारत की जाती थी। इस सूरत में हर शख्स समझ सकता है कि इन काफ़िलों की रोकथाम खुद अपनी ज़ात में भी। Dieses Thema wird fortgeführt werden. An dieser Stelle möchte ich auch einige verstorbene Personen erwähnen, von denen wir das Janaza-Gebet verrichten werden. Eins von ihnen ist Janaza in Anwesenheit, nämlich von Khawaja Munir Ahmed Saib. Die restlichen sind in Abwesenheit. Khawaja Muniruddin Qamar Saib lebte in UK. Er verstarb am 27.05. im Alter von 86 Jahren. Allah sind wir zu ihm und zu ihm kehren wir heim. Er war der Enkel eines Gefährten des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, nämlich Hazrat Mia Khairuddin Sikwani Saib Raziyallahu anhu. Auch seinen Vater Maulana Kamruddin Saib hat der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, im jungen Alter gesehen. Sein Vater Maulavi Kamruddin Saib war der erste Präsident der Khuddam al-Ahmadiyya.
Nach der Teilung Pakistans und Indiens wanderten sie nach Pakistan aus. Khawaja Muniruddin ging später für einige Zeit nach Tansania. Auch in Dabwa hatte er die Möglichkeit, der Jamaat auf verschiedener Weise zu dienen. Im Jahr 1966 wanderte er mit seiner Familie nach UK aus und lebte in der Nähe der Fazl-Moschee. Ältere Personen kennen ihn. In der Ära des vierten Khalifen Rahimullah hat er die Möglichkeit, eine lange Zeit in der Fazl-Moschee des Asan für das Freitagsgebet zu rufen. Er war auch Sadr Jamaat Masjid Fazl und Putney. Im Jahr 1995 ging er in Rente und machte sein Leben Waqf. Die letzten 29 Jahre diente er ehrenamtlich in Wakalat Tabshir und danach im Büro Privatsekretär. Selbst einen Tag vor seinem Tod arbeitete er bis Zuhr Namas im Büro und kam nach dem Gebet nach Hause. Er verrichtete die täglichen 5 Gebete, er redete wenig, er war mitfühlend und freundlich. Er war eine fromme und treue Person, er war auch Musi. Er hinterlässt eine Ehefrau, 2 Söhne, 2 Töchter und viele Enkelkinder. Er ist auch der Onkel von Amir Sahib UK. Möge ihm Allah vergeben und seine Ränge erhöhen. Das ist das Janaza in Anwesenheit. Zu den Janaza in Abwesenheit zählt das Janaza von Dr. Mirza Mubashir Ahmed Sahib. Er ist der Enkel von Hazrat Muslim Maud anhu und Sohn von Dr. Mirza Munawwar Ahmed Sahib und Mahmud Begum Sahiba. Er war der Enkel von Hazrat Nawab Begum Sahiba. Er verstarb im Alter von 89 Jahren. Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Durch die Gnade Allahs war er Musi. Er ging in Rabwa zur Schule. Danach absolvierte er das MBBS in Lahore. Danach arbeitete er für einige Zeit im Krankenhaus in Rabwa. Dann kam er für eine Weiterbildung nach UK. Im Jahr 1977 absolvierte er die Postgraduierung an das FSCS. Dann war er Waqf. Er kam zurück und hat im Fazl-e-Umar Hospital gedient. Er hat ca. 50 Jahre lang im Fazl-e-Umar Hospital dienen können. So hat er unter den Waqfin-Ärzten, die dort im Nusrat Jahan-Projekt gedient haben, am längsten dienen können. Es kann sein, dass Dr. Mirza Munawwar Ahmed Sahib länger als jener dort dienen konnte. So hat er die Möglichkeit gehabt, dort 50 Jahre lang zu dienen. Im Jahr 1983 hat ihn der 4. Khalif zum Mitglied des Waqf Board ernannt und bis zum Tod blieb er ein Mitglied vom Waqf Board. Seine Ehefrau hat geschrieben, er war einer, der sehr auf die Rechte der Verwandten achtete und diese erfüllte. Er hat auf seine Eltern, Geschwister und Verwandte, meine Eltern und meine Verwandte mit allen, so erinnere ich mich, dass er kein Ereignis der Freude oder der Trauer ausgelassen hätte. Und er nahm die Verantwortung an sich. Er hat niemals in der Erbringung der Rechte der Verwandten gezögert. Und alle Älteren im Haus, so hatte er die Möglichkeit bekommen, diese zu behandeln. Er ging zu den Kranken nach Hause, um diese zu erkundigen. So hat er den Bedürftigen immer geholfen. Er hat niemals einen Bettler abgelehnt. Er hat vielen Kindern ermöglicht, Bildung zu erlangen. Einige Mädchen haben mir geschrieben, die auch bei ihm zu Hause gelebt haben. Er hat diese wie Töchter aufgezogen
und diese dann verheiratet. Er hat den Kranken auch ihre Behandlungskosten erlassen. So haben auch viele Menschen mir darüber geschrieben. Er gab diesen auch Medikamente und Beträge aus eigener Tasche. Er hatte eine sehr tiefe Bindung zu den Khalifen. Außerdem war da auch die Sache, dass er einen verwandtschaftlichen Aspekt mit den Khalifen hatte. Ferner hatte er eine Bindung des besonderen Respekts und Achtung. Und auch die Kinder wies er dazu an. Auch selbst hat er danach gehandelt. Er war viel älter als ich, 6 bis 7 Jahre. Aber ich habe in ihm immer Respekt und Achtung des Khalifen gesehen. Auch zuvor, als ich noch ein Nasir Allah war. Er hatte einen besonderen, achtvollen und respektvollen Umgang. Über die letzte Krankheit der Ehefrau des 4. Khalifen schreibt seine Frau: Es kam ein Anruf des 4. Khalifen, senden Sie Dr. Mubashir Sahib sofort. So sagte er, ist er nachts, als er diese Nachricht bekam, losgereist und bis zu ihrem Tod blieb er dort. Hazrat Khalifatul Masih IV. Hat bei dem Verscheiden von Sayyafa Asfa Begum Saiba gesagt: Als Mubashir mich zum Aufzug abholte, sah ich ihn und verstand sofort, dass meine Ehefrau verstorben ist. Denn ich weiß, wenn ihre Gesundheit sich verschlechtern sollte, hätte Mubashir sie niemals alleine gelassen. Auch in der Krankheit vom 4. Khalifen kam er öfters nach Großbritannien. Auch der 4. Khalif hat während seiner Krankheit dessen Dienste erwähnt. Seine Ehefrau schreibt, einmal wurde über ihn eine falsche Behauptung gemeldet. Für dessen Nachforschung wurde ein Team bereitgestellt. Zu dem Zeitpunkt hat er auch den Khalifen der Zeit und das Nizam respektiert und er hat keine falsche Reaktion oder Sache geäußert. Das Komitee hat die Nachforschungen angestellt und ihn in der Sache freigesprochen. Sein Sohn hat geschrieben, in Chinot und den umliegenden Orten sind auch einige Feinde versteckt zu ihm gekommen, um sich behandeln zu lassen. Und viele Nicht-Ahmadis waren seine Patienten. Auch ich weiß es. Er hat viele Leute aus dem Ort behandelt und aus diesem Grund war auch Rabwa und das Krankenhaus berühmt in diesem Ort. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat in seiner letzten Krankheit einen Löffel für sein Medikament benutzt, um es zu trinken. Es war ein kleiner Teelöffel, welchen Hazrat Ammajan, Hazrat Nasir, gegeben hat. Gib es dem Sohn, der ein Arzt wird. So hat diesen Löffel sein Vater, Dr. Munawwar Ahmad Sahib, bekommen. Und danach war dieser Löffel bei ihm. Manchmal hat Dr. Mubashir Sahib wegen der Segnungen auch dem Patienten mit diesem Löffel das Medikament zum Essen gegeben. Es kamen Menschen aus jeder Schicht, um ihr Mitleid zu bekunden. Aber ein Großteil der Menschen waren von den Armen. Und diese sagten immer wieder, Mir Sahib war unser Wohltäter. Er hatte die einen behandelt und auf die anderen Acht gegeben. Es gibt viele Besitzer von Ländereien und Frauen und deren Schwestern, diese kamen für die Behandlung und die Besitzer sagten dies, wie sich um diese gekümmert wurde. All diese, auch die Nicht-Ahmadis, kamen und weinten, dass die schützende Hand von unserem Vater von uns gegangen ist. Und dann die Mitarbeiter vom Krankenhaus. So hat ein Großteil auch mir geschrieben, indem sie sagten, unser Krankenhaus ist verwaist. Alle haben ihr Leid bekundet und ihre Trauer zum Ausdruck gebracht. So hat er mit allen einen Kontakt gepflegt und auf die Bedürftigen geachtet. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte, wer einen Verstorbenen lobt, das sagt er, als er zu einem Janaza ging, so ist für ihn das Paradies fällig geworden. Möge Allah auch ihn zu einem Erfüller dieser Worte machen. Amin. Dr. Mirza Sultan Ahmad Sahib sagt, gemäß meinem Wissen hat er die Ehre, der am längsten dienenden Arzt zu sein.
Das habe ich bereits vorher erwähnt. Und er schreibt, die Zeit, in der er seine Arbeit begonnen hat, hat er keinen helfenden Arzt oder Apotheker und selbst musste er auf- und abschließen, den Patienten rufen und auch die anderen Arbeiten musste er selbst bewerkstelligen. Er musste allein den Operationssaal bedienen. Es gab keinen Anästhesisten. So hat er dann langsam den Mitarbeitern, so hat er langsam den, die Mitarbeiter ausgebildet. Danach hatte das Krankenhaus einen besonders großen Namen. Er sagte auch, dass die Ansteckungsrate im Vergleich zu anderen privaten Krankenhäusern sehr viel niedriger war und die meisten Patienten sind nach einer erfolgreichen Behandlung zurückgekehrt. Ich habe seinen Umgang mit den Patienten und auch den Nicht-Ahmadi-Patienten selbst erlebt. Ich selbst habe das auch persönlich gesehen. Sie respektierten ihn sehr. Herr Dr. Munir Mubashir arbeitete im staatlichen Krankenhaus als Arzt. Er sagt, dass er einen Großteil der Arbeit von Dr. Saib miterlebt hat, welcher nicht nur für die Menschen in Rabwa begrenzt war, sondern auch in naheliegenden Orten zur Verfügung stand. Er sagt, dass sein gesamter Dienst an Orten um Rabwa stattfand. Er war in den staatlichen und kleineren Krankenhäusern von Rabwa beschäftigt. Er sagt, dass fast jede Person aus jedem Dorf und jeder Stadt zu seinem Vertrauten gehörten. Wie ich erwähnt habe, ist dies der Grund gewesen, dass sehr viele Nicht-Ahmadi-Muslime über seinen Tod trauern. Herr Dr. Nuri schrieb, dass ein älterer Patient, der alleine in Rabwa wohnt, ein Bild von Dr. Mubashir in seinem Haus hängen hat. Dr. Nuri Saib ging, um ihn zu besuchen. Mit sehr viel Lob und Respekt erzählte der Patient, dass Dr. Mubashir oft zu ihm nach Hause kam, um nach seiner Gesundheit und seinem Wohlergehen zu erfahren. Möge Allah ihn beschützen. Die Begebenheit ist noch von damals. Es gibt so viele Briefe über seine Besonderheiten, Dienst und die Gefühle seiner Patienten, dass es für mich nicht möglich ist, sie alle zu erwähnen. Er hatte auch einen außergewöhnlich loyalen Kontakt zum Khalifat, wie ich es bereits erwähnte. Möge Allah besonders barmherzig mit ihm sein und ihm einen Platz unter seinen Geliebten gewähren. Das zweite Totengebet, welches nicht anwesend ist von Frau Sajida Amtul Basit Saiba, Ehefrau von Sajid Mahmud Ahmed aus Islamabad. Sie ist in den letzten Tagen verstorben. Sie war die Enkelin von Herr Dr. Said Abdus Shah Sahib und die Tochter von Herr Said Abdul Razak Sahib. Sie war die Nichte von Hazrat Tahir Radiallahu anhu. Der Vater der verstorbenen, Herr Abdul Razak Sahib, heiratete die erste irische Ahmadi-Frau, Frau Hanifa Shah Sahib. Ihr vorheriger Name war Kathleen O'Brien. Die Hochzeit fand 1935 in Nairobi, Kenia statt. Dann kam ihre Mutter auch nach Pakistan, Sindh. Trotz dessen, dass sie aus Irland war, lebte sie in einem kleinen Dorf und erbrachte sehr viele Opfer. Auch ihre Kinder erbrachten unglaublich viele Opfer, von denen eine Amtul Basit Saiba ist. Ihr Ehemann Sayyid Mahmud Shah Sahib sagt, dass sie regelmäßig die Gebete verrichtete und auch das Tahajjud-Gebet regelmäßig verrichtete. Schon seit ihrer Kindheit verrichtete sie gemeinsam mit ihrem Ehemann das Tahajjud-Gebet. Sie folgte den religiösen Geboten und war eine religiöse Frau. Sie half immer den Armen und Bedürftigen. Sie befolgte das Barda-Gebot sehr strikt. Die Verstorbene war Musia. Zu den Hinterbliebenen zählen neben dem Ehemann einer Tochter und zwei Söhne. Ihr Sohn Said Bashir Ahmed lebt hier. Der andere Sohn heißt Shahid Ahmed. Ihre Tochter Majida Malik lebt in Amerika. Ihre Tochter Majida Malik, Ehefrau von Dr. Amir Malik aus Amerika, sagt, Mutter war allseits geliebt und hatte ein fröhliches Gemüt. Jeder, der sie traf, mochte sie. In ihrem Herzen hegte sie eine Liebe für das Khilafat. Sie war sehr feinfühlig, ordentlich und besaß einen frommen Charakter. Sie äußerte niemals Leid.
Bei der Fürsorge von Armen und Zahlung von Spenden war sie stets vorne mit dabei. Sie half bei Hochzeiten von Mädchen, verteilte Nahrung an arme Haushalte, sorgte für die Bildung von Waisenkindern und speiste Armen. Das heißt, sie verbrachte ihre Freizeit damit, sich um die Schöpfung Allahs zu kümmern, sei es in Form von Gebeten oder von Spenden. Sie mochte es die meiste Zeit über Gott und göttliche Hilfe zu sprechen. Ihre Freunde waren ebenfalls solche Leute, die Gott liebten. Auch Allah, der Erhabene, pflegte mit ihr einen besonderen Umgang. Allah, der Allmächtige, hörte auch ihre Gebete und gab ihr über viele Dinge und Erhörungen von Gebeten vorher schon Bescheid. Auch in schwerer Krankheit vernachlässigte sie das Gebet nicht. Ihre Augen waren stets auf die Uhr gerichtet, damit sie das Gebet nicht verpasste. Möge Allah, der Erhabene, ihr vergeben und ihr gnädig sein. Möge er ihre Ränge erhöhen. Möge Allah, der Erhabene, auch ihre Kinder dazu befähigen, ihre Wohltaten fortzuführen. Das dritte Totengebet in Abwesenheit ist von Herrn Sharif Ahmed Bandesha Sahib. Er war Vorsitzender der pakistanischen Jamaat Chak 261 RB Udho Wali Faisalabad. Auch er verstarb in den vergangenen Tagen. Sein Sohn, Herr Rahmatullah Bandesha Sahib, ein Murabbi der Jamaat, sagt: Unser Großvater väterlicherseits war gerade 2 bis 3 Monate, als seine Eltern und weitere nahe Bekannte zu Zeiten des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, während der Pest verstarben. So zog damals eine weit verwandte Ahmadi-Familie zum Großvater, ihn die erste vom Großvater ihn die ersten Tage auf. Später, entsprechend der Entscheidung eines Ghazi aus der Stadt Batala, wurde er von einem anderen Ahmadi-Familie, die vergleichsweise näher zu ihm stand, erzogen. So wurde er von Beginn an in einem Ahmadi-Umfeld erzogen und in die Ahmadiyya-Gemeinde aufgenommen. Der Verstorbene war mehr oder weniger 25 Jahre in seinem Dorf Vorsitzender der Jamaat. Er war Herr unzähliger guter Eigenschaften und hatte das Gemüt eines Derwisches. Sein Gottesdienst hat ein hohes Niveau. Er unterstützte Mittellose, Nahestehende und Arme. Er liebte das Nizam-e-Jamaat und das Khilafat immens. Zu den Hinterbliebenen gehören 5 Söhne und 3 Töchter. Der Sohn Rahmatullah Bandesha Sahib ist, wie ich bereits sagte, Murabbi der Jamaat. Heutzutage dient er als Dozent in der Jamia Ahmadiyya Deutschland. Aufgrund der Anfeindungen in seinem Dorf konnte er an seinem Totengebet und der Beerdigung seines Vaters nicht rechtzeitig teilnehmen. Möge Allah, der Allmächtige, ihm vergeben und ihm gnädig sein und seine Ränge erhöhen. Möge er alle Kinder dazu befähigen, die Wohltaten ihres Vaters fortzuführen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر